I left the field one evening, my fingers so cold and sore, from fair to middle and cotton, 300 pounds or more. Das ist ein Ausschnitt aus dem heutigen Song über einen erfrorenen Baumwollpflücker. Wie sieht Johns Leben nach dem Tode seines Bruders Jack aus? Das ist Thema meiner heutigen Folge, in der er neue Lebensfreude in der Musik findet und auch neue Freunde und Freundinnen gewinnt. Wie immer kannst du mit der Kapitelmarkierung unten gleich zum Song springen. Ich freue mich aber, wenn du dran bleibst. Willkommen zu Memories of Johnny. Ich bin Thomas und gleich nach dem kurzen Intro geht's los. Hello, I'm Johnny Cash. Eine Folge von Jacks Tod war, dass seine Beziehung zur jüngeren Schwester Reba intensiver wurde. Bei der gemeinsamen Feldarbeit sangen sie häufig die Lieder, die John im Radio gehört und sich gemerkt hatte. Zu dieser speziellen Fähigkeit von ihm hatte ich bereits in meinem letzten Video was erzählt. Schau es dir gerne nochmal an mit dem Titel König Baumwolle. Später half ihm auch das ein oder andere Mädchen mit seinen ersten sexuellen Erfahrungen darüber hinweg, so schreibt er in seiner Autobiografie. Schließlich lernte er einen guten Freund kennen, sein Name war Pete Barnhill. Pete hatte eine Flattop Gibson Gitarre, die er nach Johns Meinung hervorragend beherrschte, und von ihm hat John sich seinen eigentümlich persönlichen Gitarrenstil abgeguckt, obwohl Petes rechte Hand durch eine Kinderlähmung zur Hälfte verkümmert war. Und den Bass mit den Daumen und den Schlag mit den restlichen Fingern, also etwa so, hat John sich angeeignet und bis zu seinen American Recordings Aufnahmen perfektioniert. Er besuchte Pete jeden Tag nach der Schule. Das Reden, das Gitarrespielen und vor allem das Singen halfen ihm in der Trauer. Er entdeckte auch, dass es ihm besser ging, wenn er Gedichte schrieb. Später ist aus manchem dieser Gedichte der ein oder andere Song entstanden, zum Beispiel Hey Porter. Schau dazu bitte auch gerne nochmal mein Video mit den Eisenbahngeschichten. Bald wurde Johnny gefragt, ob er bei Schulfeiern singen möchte. Das wollte er, mochte allerdings die vorgeschlagene Liedauswahl nicht besonders, weil er lieber Gospel-Songs und noch viel lieber Hillbilly-Songs singen wollte. Das war der damals übliche Begriff, weil der Begriff Country-Musik zu der Zeit etwa 1947 noch nicht so verbreitet war. Bis zum Stimmbruch hatte John eine glockenklare Tenorstimme. Als es dann soweit war, war seine Mutter von der neuen tiefen Stimme so begeistert, dass sie fortan nur noch von der Gabe Gottes sprach. Und sie sagte zu ihm, Gott hält seine Hände über dir. Sie schickte ihn auch zum Gesangsunterricht und bezahlte die Unterrichtsstunden mit Wäschewaschen. Allerdings ging es nur bis zur 3. Stunde. In der 3. Stunde sagte seine Lehrerin plötzlich, sing mir was vor, irgendwas, was dir gefällt, ohne Begleitung. Das hat er getan. Dann brach sie den Unterricht ab und sagte, nimm nie wieder Gesangsunterricht, lass dir nie wieder durch mich oder irgendjemanden anders deinen Gesangsstil verändern. Und damit schickte sie ihn nach Hause. Ich glaube, die Frau verstand was von ihrem Geschäft. Im November 1947 bekam sie ihr erstes Auto. Allerdings sind durch die schlechten Straßen in Dyess an dem Auto sämtliche Scheiben in kurzer Zeit zersprungen. Trotzdem, so schreibt Johnny, war es für alle besser so, als weiter auf der Ladefläche des Nachbarlastwagens mitzufahren bei jeder Jahreszeit, Wind und Wetter und so weiter. Der Alltag bestand ansonsten aus Pflügen und Hacken im Frühjahr und Sommer und aus Ernten im Herbst und Winter. Für Mannschaftssport wie zum Beispiel Rugby gab es nicht genug Freizeit und die wenige Freizeit wollte Johnny lieber mit Schwimmen und Angeln verbringen, mit dem Lernen seiner ersten Akkorde bei Pete Barnhill auf der Gitarre und gelegentlich ins Kino zu gehen. Die Ernten wurden nach und nach schlechter, weil der Boden ausgemergelt war. Das soll ja bei Monokulturen öfter mal vorkommen. Einige Farmer haben die Kolonie Dyess verlassen
und zunächst hat sein Vater deren Land dazu gepachtet, aber die Rekordernten der anfänglichen Jahre und vor allen Dingen die nach der Flut Anfang 37 blieben weiterhin aus. Im Alter von 18 Jahren, also 1950, hat John die elterliche Farm verlassen, aber dazu und wie es weiterging, erzähle ich in meiner nächsten Folge. Jetzt zum Song. Der lange Titel The Frozen 400 Pound Fair to Middleton Cotton Picker zeigt mal wieder, dass es nicht so einfach ist, so englische Satzkonstruktionen schlicht ins Deutsche zu übersetzen. Aber kurz zur Geschichte. Baumwolle musste im Winter geerntet werden, vorzugsweise nach dem ersten Frost. Dann musste es allerdings zügig gehen, weil die Qualität schnell schlechter wurde und die Farmer dann weniger Geld für das Pfund bekamen. Das führt dazu, dass manche Pflücker Rekordernten eintreiben wollten, noch eine halbe Stunde länger draußen bleiben, noch einen Sack mehr ernten und so weiter. John hat diese Erfahrung in dem Song verarbeitet. Den hat er 1967 für Columbia aufgenommen und er wurde auf dem frühen Konzeptalbum From Sea to Shining Sea veröffentlicht. Im Song geht es um den Pflücker Jim McKinn. Er wettet, dass er mindestens 400 Pfund ernten kann, bleibt entsprechend lange draußen, wird allerdings am nächsten Morgen erst aufgefunden, ist erfroren. Seine Ernte wird gewogen, er hat seine Wette gewonnen, leider aber hat er es nicht überstanden und so klingt der Song. I left the field one evening, my fingers so cold and sore, from fair to middling cotton, 300 pounds or more. Jim McKinn was still picking, straddled in the row. The sun began to sink and the wind began to blow. He was bound to get 400, dragging a 12-foot sack. I hollered out, Jim, come wait it, but I always saw his back. So I went on home to supper, and I gathered around my kin. I was thinking of Jim out there picking, with winter setting in. Next morning the air was freezing, the snow was 9 feet deep. I jerked on my long red handles and I left my kids asleep. I got myself a shovel and went to where I seen Jim go and commenced to digging for him at the other end of the road. I found his body frozen, and I took him in to thaw. I dragged in his sack and I weighed it, and I added Jim's marks that I saw. The total was over 400, so he picked more than he'd bet. A fair to middling cotton, but Jim ain't thawed out yet. So, ich hoffe, es hat euch gefallen und wir sehen uns in meiner nächsten Folge wieder. John geht auf Arbeitssuche, landet schließlich beim Militär und dazu gibt es den Song Busted aus der Feder von Harlan Howard. Busted heißt so viel wie Ich bin pleite. Bis dahin, tschüss und bleibt gesund.